Bananeninsel. Liebe Zuschauer, willkommen zu einem neuen Video. Heute bin ich hier im Norden der Insel La Palma, San Antonio. Hier ist ein Campingplatz. Von hier aus startet ein wunderbarer Wanderweg in die Gegend von La Zarza hinein. Dort sind Lorbeerwälder und der Daniel und ich werden hier heute wandern gehen. Ich möchte Ihnen einmal dieses Gebiet zeigen, denn hier gibt es wunderschöne Schluchten und Wälder. Einige Quellen gibt es hier. Jetzt sind wir gerade angekommen. Wir richten uns erst einmal ein. Wir haben uns hier vorne im Restaurant eine Karte gekauft, dass wir praktisch hier so eine Cocina mieten können, so eine Küche, Offenküche. Hier im Hintergrund haben wir einen wunderbaren Blick in die Berge hinein. Wir haben alles dabei, was man braucht. Isomatte, Schlafsack, Wanderausrüstung, Gaskocher etc. Machen wir es uns heute Abend richtig schön gemütlich. Wir haben auch hier ein bisschen Feuerholz bekommen. Und kann man da abends schönes Feuer machen. Es wird wunderbar. Jetzt laden wir erstmal das Auto aus und bereiten uns ein bisschen vor und dann startet die Wanderung. Ja, und euch nehmen wir gerne mit. Jetzt erstmal kurz alles auspacken. Daniel stärkt sich und dann geht's los. Wir haben hier einen großen Tisch, eine Bank. Hier vorne die Grillstelle, hier so eine Seite, wo man alles ausbreiten kann, was man zum Kochen braucht. Hier ist gleich ein Waschbecken. Ja, was will man denn mehr? Hier an der Seite der Kirche beginnt dieser Wanderweg. Hier ist das Schild mit diesem Zeichen hier, mit diesem Symbol, dem man dann folgen kann. Und dann kann man sich nicht verlaufen. Und ich habe diesen Wanderweg bereits zweimal bin ich den gelaufen. Das ist jetzt das dritte Mal. Das ist immer wieder ein schönes Erlebnis. Hat zu den Zuschauern gesagt, man ist da oben auf dem freien Feld. Ja. Und man geht 1 Meter weiter und ist sofort schon hier im Dickicht sozusagen, im Wald. Ne? Das ist echt ein Naturschauspiel. Wenn man sich diese Wände hier anguckt, das sieht klasse aus. Jetzt gibt es hier einen kleinen Abzweig und wenn man da ein bisschen den Hang hinunter geht, kommen hier so ein kleines Bachbett mit dem großen Felsen. Richtiger Felsblock. Eine Hinweistafel mit so einer kleinen Geschichte hier. Was man hier sehr gut sehen kann, sind sogenannte Kopfweiden. Aus Weiden werden ja Körbe geflochten und hier unten sieht man den Baumstumpf, die werden geschnitten, stark runtergeschnitten und dann kommen hier diese neuen Äste hervor und die eignen sich ideal zum Flechten von Körben. Ein ganz simpler und einfacher Zaun dort. Schön. Schon eine Menge, ne? Ja.
Hier an dieser Stelle ist so etwas wie natürlicher Schotter, Vulkanschotter, den man bestimmt gut zum Präparieren von Wegen oder sonstigen Baumaßnahmen verwenden kann. Ich dachte erst, das sind Fledermäuse, so Mini-Fledermäuse. Guck mal, hier ist alles voller Falter. Hier drin ist man wie von der Welt abgeschnitten, wie ein eigener Raum hier drin. Es ist plötzlich ganz still, man ist ja auch hier richtig in der Erde drin. Hier sind ein paar Falter, keine Fledermäuse oder so. Und dann ist das hier so ein kleiner, ruhiger Raum. Hier ist der Ausgang. Und das Wetter nicht gut ist, dann könnte man sich theoretisch hier in diese Höhle verkrümeln und hier übernachten. Wirklich geil. Und hier unten pfeift der Wind durch diesen Regenwald. Da rein. Ja. Guckt euch das mal an. Ein langer, dunkler Gang. Das ist ja genau das Richtige für mich. Oh, da ist sogar Wasser. Hier stehen wir jetzt vor der Galerie del El Rio. Und diese Galerien wurden praktisch, das ist ein Stollen, der in den Felsen eingearbeitet wurde. Und dann ist hier an der Seite solch eine Rinne. Das Wasser tropft dann im Innern von der Decke herunter und fließt dann hier über die Rinne nach außen. Hier vorne war so ein kleines Sammelbecken und dann kann man dort Wasser schöpfen. Geht verdammt tief da rein. Guck mal. Ich hoffe, das ist keine schwarze Witwe. Ey, ohne Scheiß, die sieht nicht gerade lecker aus hier. Und die hängen hier überall. Das geht endlos da vorne weiter. Ich glaube, ich hole doch lieber meinen Rucksack und nehme den mit. Weil ich habe den jetzt draußen stehen gelassen, das ist mir zu riskant. Okay. Ja, Rucksack holen und dann noch mal rein. Gut. So Leute, Taschenlampe ist bereit. Es geht jetzt in diesen endlosen Gang hier rein. Ich bin mal gespannt, wie tief das hier sein wird. Ihr seht, hier ist Also ich bin ja nicht so der Höhlenmensch. Wenn ich jetzt hier alleine wäre, ich würde dann niemals so tief reingehen, aber zu zweit traut man sich ja immer mehr. Und ich folge dem Daniel jetzt einfach unauffällig. hier sind ganz eklige Spinnen, Freunde. Guckt euch das an. Da hängt so eine ganz eklige, schwarze, fette Spinne. Ich weiß nicht, was das genau ist. Geht da unendlich weit rein. Also die Deckenhöhle hier, die ist nicht von schlechten Eltern. Man merkt, dass der Gang jetzt immer tiefer wird. Man muss jetzt hier richtig aufpassen. Aber das ist natürlich verlockend, diese Geheimgänge hier zu entdecken. Wer weiß, wie alt diese Gänge hier sind. Und hier tropft es genau über mir. Ja, man merkt, ja, es tropft hier frisches Wasser heraus. Der Boden ist so ein bisschen glitschig, erdig. Vom Geruch her ganz neutral eigentlich, frisch, kühl, aber nicht muffig oder so. Ja.
Kostet mich wirklich Überwindung hier weiterzugehen, muss ich ganz ehrlich sagen. Ja, das ist gar nicht mein Ding. Nee? Nee, absolut 0,0. Noch da hinten kommt Licht. Oh, hör auf. Licht, das kann ja gar nicht sein. Eine andere Welt. Jules Verne. Da gibt es doch auch das Buch, wo die dann in so einer Urzeit herauskommen. Ja. Dann sind da plötzlich Dinosaurier. Hier ist das Ende. Oh nee, wenn ich zurückgucke, ich darf nicht zurückgucken, weil da sehe ich nämlich keinen Ausgang mehr. Oh, es hört auf, Gott sei Dank. Hier ist Ende. Junge, Junge, das ist nicht mein Ding. Hier sind Müsst ihr euch also vorstellen, Leute, wenn ich mich jetzt umdrehe, ganz eklige dann sehe ich da ganz da hinten ein Lichtchen. Spinnen. Ist echt nicht meins. Boah, guckt euch diese Spinnen an. Uah. Uah. Oh. Leute, ist das eklig. Und dieser am hintersten Ende, was meinst du, wie lange die kein Licht gesehen haben Boah. jetzt? Ja, die sind wahrscheinlich jetzt blind Wow. durch die O-Light. Aber das ist echt krass. Die Spinne muss ich fotografieren und meinem Kollegen schicken, der kennt sich aus mit Spinnen. Der weiß. Ich befinde mich hier richtig tief in diesem Stollen drin, am Ende des Stollens. Da hinten kommen tatsächlich auch noch welche. Schaut mal, da kommen sie. Ja, der Herbst kommt langsam. Es geht hier ein kräftiger Wind. Jetzt geht es hier noch eine kleine Schleife auf diesem Wanderweg, bevor es dann wieder zurückgeht auf den Campingplatz. Richtig schönes Fleckchen Erde hier. Ein Brunnen, der plätschert. Hier vor mir ein großer Avocadobaum, umringt von Grün und immer wieder solchen Berghängen. Es ist richtig schön hier. Das Wasser ist kühl. Man merkt, dass es von den Bergen kommt. Schmeckt sehr weich wie Regenwasser. Hier scheint es jetzt noch mal eine Galerie zu geben. Und ich sehe da vorne den Eingang einer Höhle. Werden wir uns jetzt mal anschauen. Da fließt Wasser. Wow. Heftig. Geht's da noch weiter? Ich sehe es da, dass es da nur um die Ecke geht. Okay, da müssen wir rein. Da müssen wir rein. Ach, da ist Sackgasse. Ah ja, okay. Ja. Okay. Warte mal eben. Weil ich sehe hier gar nichts. Warte, ich muss mal eben meine Taste finden. Und so wie du jetzt gerade standst, ne? Leuchte mal mit der Taschenlampe in die Richtung. Genau, das ist nämlich ein geiles Foto. Ganz schön matschig hier.
Du vorgehen? Ja, ich gehe vor. Das ist ja Ne? der Ja. Höhlenexperte. Oha. Alter, was hast du denn hier wieder rausgesucht? Junge. Das ist ja... Und hier kann man das richtig sehen. Hier kommt das frische Quellwasser raus. Ja. Unglaublich. Okay. Geht's? Ich habe meine Taschenlampe nicht griffbereit, aber jetzt habe ich sie. Wow. Habe ich so noch nie gesehen. Nee, Das ist richtig interessant. Wow. hier ist wieder Ende. Okay. Hier kann man die einzelnen Gesteinsschichten aber wunderbar erkennen. Siehst du? Hier hinten. Wow, ja. Da tropft es richtig. Und was ist das hier? Gold? Wow, Leute. Guck mal, wir haben eine Goldader gefunden. Das ist alles Gold hier. Alles Gold. Katzengold. Interessant. Krass, da hinten läuft es richtig raus. Ich versuche da noch reinzukommen. Hier kann man das erkennen. Die Wassertunnel. Wahnsinn. Hier ist jetzt ein alter, verwilderter Zitronenbaum. Jetzt erreichen wir gleich wieder den Campingplatz. Auf den letzten Metern hier nochmal so ein schöner, ausgewaschener Weg hier mit Farn und diesen Nadelbäumen rechts und links. Immer mal wieder Kühe hier, Landwirtschaft. Vorhin ein schönes Häuschen mit einem riesigen Gemüsegarten mit Kürbissen. Bohnen hingen da und alles. Und ja, wir haben uns jetzt ziemlich lange über das Essen unterhalten, weil ich glaube, wir haben ziemlichen Hunger. Also ich freue mich schon gleich, wenn wir da was Leckeres essen. Und es tut auch gut nach so einer Wanderung dann sich stärken heute Abend. Vielleicht bekommen wir sogar ein Feuer an. Bestimmt. Und dann, ja, wird es ein schöner Abend werden. Zieleinlauf. Bläst ein ganz schön kühler Wind jetzt hier den Berg hinunter. Da drüben ist ja gleich der Roque de los Muchachos mit über 2500 Metern und oben den Sternenobservatorien. Die Wolken ziehen hier so schnell über den Himmel, als ob das eine Zeitrafferaufnahme wäre, aber das ist Echtzeit. Da geht ein guter Wind. Und jetzt haben wir hier Plan abgespannt an der Seite. Daniel hat extra aus Deutschland diese große Plane dort mitgebracht. Und drin ist jetzt windgeschützt. Machen wir gleich Feuer, das wird dann richtig gemütlich. Ja, es wird jetzt immer ruhiger hier. Die ersten gehen schon wieder, so wie ich das sehe. Lass mal die Lage checken. Ja, da ist nicht mehr viel los hier. Da drüben sitzen noch welche, die haben noch ihr Zelt aufgebaut. Ansonsten, ja, sind wir hier mit die Einzigsten. Eine Handvoll Leute hier. Wunderbar, das wird eine schöne, ruhige Nacht. Und es ist schön, hier draußen zu sein. Ein bisschen Feuerholz wurde gesammelt. Jetzt gibt es endlich Essen. Guten Appetit, sage ich mal. Hier in der lauschigen, gemütlichen Stube.
Jetzt fehlt nur noch Maggi. Ja. So kann man sich's gut gehen lassen. Und von der Einstellung her vom Bild sieht es hier aus wie in so einer Ritterburg mit dieser Steinmauer hier, mit diesem Dach und dem großen Feuer. Das hat was. Und es ist sehr angenehm warm. Draußen der Wind, Sternenhimmel, klarer Sternenhimmel, Knistern des Feuers. Schön. Ja, wunderschön, guten Morgen. Es war eine windige, zugige, kühle Nacht. In meinem Biwaksack war ich gut geschützt. Ich hatte nur ein dünnes Inlet und eine Decke mitgenommen. Eine aufblasbare Isomatte, mit der ich sehr zufrieden bin. Die werde ich auch nochmal im Video vorstellen. Die ist echt super. Und so ging die Nacht gut vorüber. Nicht sehr gut, auch nicht bequem oder sonst was, einfach gut, aber hat ausgereicht. Ja, hier diese Planen, die haben nachts natürlich ganz schöne Geräusche abgegeben. Vor allen Dingen diese Baumarktplane hier war etwas laut. Man sieht sogar, dass die hier etwas feucht ist, also die Luft ist, ab und zu mal ziehen hier so Nebelschwaden hinein. Also es war auf jeden Fall wichtig, so einen Schutz hier zu haben. Sonst wäre das noch unbequemer geworden. Ja, hier ist schon wieder Leben. Wir sind hier am Bauen, Aufräumen, keine Ahnung. Hier kann man noch gut sehen, wie die Wolken ziehen und der Nebel. So sieht es hier aus. Ja, hier einfach der Biwaksack, die Isomatte innen drin. Das klappt immer ganz super. Er ist groß genug, dass man alles reinstopfen kann. Einfach diese dünne Decke hier, so ein Inlet hat ausgereicht. Hier nochmal Isomatten. Jo, aber jetzt packen wir erstmal zusammen. Jetzt sind wir hier in El Tablado im Norden der Insel La Palma bei Garafía. Und von hier aus hat man eine wunderbare Sicht hinein in dieses Barranco und an die Küste. Da gibt es vorne so einen kleinen Aussichtspunkt. Ich habe da mal ein extra Video dazu gedreht zu diesem Ort. Und der ist sehr still, sehr ruhig, sehr abgelegen. Etwas ganz Besonderes in meinen Augen.